Mein Fußball-Idol Eigentlich ganz klar der Gigi Buffon natürlich Sergio Ramos Ganz klar Romaldinho Levin Messi Carlos Pujol No one Mein Vater Messi Zinedine Zidane Und der Spielklub immer noch? Zinedine Zidane Zinedine Zidane Buffon Van der Sar Modric Erste mit Abstand Bler im Gemayli Danach Del Piero Aklamales Kuhne Champions League Leinert Ronaldinho Joaquin From Betis Alessandro Del Piero und Gianluigi Buffon Dauer Schuker Tomas Wozicki Ilkay Gündugo Zadda Check